Am Heiligen Abend strahlen nicht nur Kinderaugen beim Anblick des festlich geschmückten Weihnachtsbaums. Der magischen Wirkung des Baumes können sich auch Erwachsene nicht entziehen. Aber woher kommt diese Tradition, den Christbaum festlich herauszuputzen und mit Lichtern und glitzernden Kugeln zu behängen? In den Überlieferungen kann kein eindeutiger Ursprung des Weihnachtsbaums festgestellt werden. So schmückten bereits die Römer zum Jahreswechsel ihre Häuser mit Lorbeerzweigen. Sie trugen damit die Hoffnung auf viel Lebenskraft zum Ausdruck. Dem Sonnengott zur Ehre schmückte der Mithras-Kult einen Baum zur Winter-Sommer-Wende, die am 22. Dezember begangen wird. Gegen das Eindringen böser Geister half dagegen in den nördlichen Regionen das Aufhängen von Nadelzweigen. All diesen Bräuchen haben wir unseren heutigen Christbaum zu verdanken. Ab dem ausgehenden Mittelalter kam dann der christliche Glaube dazu. Seinerzeit stellte man in der Kirche Bibelszenen nach, um dem Volk den christlichen Glauben näher zu bringen. Hinzu kam eine Verbindung zum Paradiesbaum, unter dem sich Adam und Eva getroffen haben sollen. Aus dieser Kombination entstand zuerst ein Nadelbaum mit vergoldeten Kugeln, mit Gebäck und mit Nüssen als der ursprüngliche Typ des Weihnachtsbaumes. Bis heute ist der Tannenbaum so etwas wie ein Symbol der Hoffnung ohne einen Bezug zu einer bestimmten Religion. Zum ersten Mal erwähnt wurde der Weihnachtsbaum im Jahr 1419 bei einer Bäckerzunft aus Freiburg. Laut der Zunft soll ein Freiburger Bäcker einen Baum mit Backwaren, Früchten und Nüssen behangen haben. Am Neujahr durften die Kinder den Baum plündern. Von grünen Zweigen im ganzen Haus bis zu einem Tannenbaum mit Baumschmuck war es nur ein kleiner Schritt. Die ersten Christbäume gab es wohl in Südwestdeutschland. Im Jahr 1535 hat man nach der Überlieferung in Straßburg schon mit Nadelbäumen zur Weihnachtszeit gehandelt. Damals waren es vor allem Buchsbäume, Stechpalmen und Eiben. In der ersten Zeit wurden sie ohne Kerzen in den Zimmern aufgestellt. Bis zum Jahr 1570 hat sich der Brauch bis in den Norden durchgesetzt. In den Zunfthäusern in Bremen fand man Tannenbäume mit Äpfeln, Datteln und Nüssen geschmückt. Kinder durften das Obst von den Bäumen nehmen und essen. Erst um das Jahr 1730 kamen Kerzen dazu, wobei die Bäume zuerst ausschließlich in evangelischen Häusern zu finden waren und erst Anfang des 19. Jahrhunderts auch in katholischen Familien Einzug hielten. Martin Luther stellte einige alte Traditionen rings um das Weihnachtsfest in Frage. Zum Beispiel tauschte er Nikolaus gegen das Christkind aus. Der wochenlange Verzicht auf Fleisch, Milch und Eier war dem Reformator ein Dorn im Auge. Seinerzeit fasteten die Menschen 40 Tage lang bis zum 6. Januar, natürlich mit Unterbrechung am 25. und 26. Dezember, um Gottes Gnade zu erhalten. Luther aber lehnte den strafenden Gott ab. Er sah ihn als Erlöser und Heilbringer, der kein Fasten von den Menschen verlangte. Zwar hielt der Reformator am Fasten fest und erwartete es in gewissem Maße auch von seinen Kindern, aber dabei ging es ihm um die Gesundheit und darum, dass dieser Verzicht die Freude auf das Fest und eine reiche Tafel steigerte. Gottes Gebot der Nächstenliebe war den Luthers nahe. Er hatte, wie seine Frau Katharina, viele Jahre im Kloster verbracht. Sein Haus war voller Kinder, doch zusätzlich nahm das Paar Waisen auf, mittellose Familienangehörige und Studenten. Und auch den Mägden und Gesellen des Hauses sollte es gut gehen. Diese Nächstenliebe predigte er flammend in Kirchen und bescherte so nicht nur der Stadtkirche viele Spenden, die für die Bitterarmen aufgewendet wurden.
Seinem Kind Margarete, die mitten im Advent 1534 geboren wurde, schrieb er das Lied »Vom Himmel hoch, da komm ich her«. Es erzählt die Weihnachtsgeschichte und wurde im Hause Luther oft gesungen. Luther verband damit die Hoffnung, das Lied möge die Vorstellung vom erlösenden guten Gott zu allen tragen, die es singen. Schriftlich dokumentierte Hinweise auf geschmückte Tannenbäume stammen aus der Mitte des 16. Jahrhunderts im Elsass. Dort brachten Menschen während der garstigen und kargen Jahreszeit immer grüne Zweige und später auch Bäume als Symbole des Lebens in ihre Wohnzimmer und schmückten sie. Zu Beginn konnten es sich nur die adligen Häuser leisten, ihren Weihnachtsbaum mit Kerzen zu schmücken. Als Symbol für das Licht der Welt putzte der Adel seine Bäume mit teuren Bienenwachskerzen heraus. Der erste Christbaumschmuck bestand aus vergoldeten Nüssen, Gebäck, Süßwaren und glänzend eingewickelten Früchten. Einer Thüringer Legende zufolge erfand ein armer Lauscheier Glasbläser die ersten farbigen Kugeln aus Glas. Er konnte sich die teuren vergoldeten Nüsse und Äpfel schlicht nicht leisten. In einem Auftragsbuch eines Glasbläsers ist die Bestellung von 6 Dutzend Weihnachtskugeln in verschiedenen Größen aus dem Jahr 1848 dokumentiert. Erst 30 Jahre später entwickelten die Nürnberger das allseits beliebte oder auch manchmal gehasste Lametta. Angeblich soll Lametta die glitzernden Eiszapfen symbolisieren. Zum Ende des 19. Jahrhunderts brachten deutsche Adelsfamilien den Weihnachtsbaum zu den Höfen im Ausland und in ganz Europa bis nach Amerika. Auswanderer und Soldaten brachten ihn im 19. Jahrhundert schließlich auch in die sogenannte Neue Welt. Im Jahr 1891 wurde zum ersten Mal ein Weihnachtsbaum in Washington vor dem Weißen Haus aufgestellt. Diese Tradition ist bis heute erhalten geblieben. Die größte Berühmtheit dürfte wohl das Anzünden des Weihnachtsbaums in New York sein, das jedes Jahr zu einem besonderen Ereignis gemacht wird. Unabhängig davon, ob echter Baum oder nicht, ob traditioneller Schmuck oder nicht, wohl niemand möchte um die Weihnachtszeit auf den Weihnachtsbaum als wunderschönes Symbol des Weihnachtsfestes verzichten.